Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Nuvene zum Leben, erster Tag. Gott schuf den Menschen als sein Abbild, als Mann und Frau schuf er sie. Genesis 1, 27 Für den Menschen als Abbild Gottes, lasst uns beten. Ewiger Vater, du hast den Menschen als dein Abbild erschaffen und dem eine unsterbliche Seele eingehaucht. Dein Sohn hat für die Erlösung jedes Einzelnen sein Leben am Kreuz hingegeben. Hilf der Welt zu erkennen, dass du der Ursprung und Grund der menschlichen Würde bist. Lass sie um deiner Willen das Leben jedes Menschen vom ersten Augenblick der Empfängers bis zum natürlichen Tod lieben. Achten und schützen. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Nach jedem Novenntag Herr erbarme dich unser Herr erbarme dich unser Christus erbarme dich unser Christus erbarme dich unser Herr erbarme dich unser Herr erbarme dich unser Christus höre uns Christus höre uns Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich, unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einziger Gott. Erbarme dich, unser. Jesus vom Heiligen Geist empfangen. Erbarme dich, unser. Jesus im Stall zu Bethlehem geboren. Erbarme dich, unser. Jesus, der unsere Schuld getragen hat. Erbarme dich, unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Mutter des Erlösers. Bitte für uns. Mutter des Lebens. Bitte für uns. Mutter der Barmherzigkeit. Bitte für uns. Königin ohne Makel der Erbsünde empfangen. Bitte für uns. Königin der Familien. Bitte für uns. Königin des Friedens. Bitte für uns. Heiliger Erzengel Michael, du Sieger über die finsteren Mächte. Bitte für uns. Heiliger Erzengel Gabriel, du verkünder der Menschwerdung Gottes. Bitte für uns. Heiliger Erzengel Raphael, du Begleiter auf unseren Wegen. Bitte für uns. Bitte für uns. All ihr lieben Engel und Heiligen. Bitte für uns. Bitte für uns. All ihr heiligen Engel. Bitte für uns. Ihr heiligen Schutzengel. Bitte für uns. Heiliger Johannes der Täufer, der du im Mutterleib vom göttlichen Kind geheiligt wurdest. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Josef. Bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter. Bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie. Bitte für uns. Du Patron der Väter. Bitte für uns. Heiliger Lukas, Patron der Ärzte. Bitte für uns. Heiliger Paulus, Apostel des Glaubens. Bitte für uns. Heiliger Judas Thaddeus, Helfer in aussichtslosen Nöten. Bitte für uns. Wir heiligen unschuldigen Kinder. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Maximus, Patron der Säuglinge. Bitte für uns. Heiliger Nikolaus, Patron der Kinder. Bitte für uns. Heiliger Don Bosco, Apostel der Jugend. Bitte für uns. Heiliger Maria Goretti, du Naturerin der Reinheit. Bitte für uns. Heiliger Agnes, Patronen der Jungen Mädchen. Bitte für uns. Heiliger Agnes, Patronen der Jungen Mädchen. Heiliger Monika, Patronen der Ehefrauen. Bitte für uns. Heiliger Rita, Patronen der Familien. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Anna, Patronen der Schwangeren Frauen. Bitte für uns. Heiliger Gerang Magiella, Beistand gebärender Mütter. Bitte für uns. Heiliger Antonius von Padua, Patronen der Alten. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Stanislaus Koska, Patronen der Sterbenden. Bitte für uns. Heiliger Johannes von Gott, Patronen der Krankenpfleger. Bitte für uns. Heiliger Vincenz von Paul, Patronen der Spitäler. Bitte für uns. Heiliger Albert, Patronen der Wissenschaft und Forschung. Bitte für uns. Heiliger Maxil Emilian Kolbe, Patronen der Medien. Bitte für uns. Heiliger Thomas Morus, Patronen der Politiker. Bitte für uns. Heiliger Therese, Patronen der Missionen. Bitte für uns. Selige Gianna Barretta Moller, du Märtyrerin mütterlicher Liebe. Bitte für uns. Selige Mutter Theresa, du Zeugin von der Würde jedes Menschen. Bitte für uns. Heiliger August, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Heiliger August, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Heiliger August, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns bitte Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Amen Begrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre zu dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Liebes Blammer Rosenkranz, zur Ehre der Wunden der rechten Hand Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunden der rechten Hand Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Amen Wir küssen die Wunden unseres rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunden unseres rechten Fußes Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Zur Ehre der Wunden des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunden unseres rechten Fußes Wir küssen die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Zur Ehre der Wunden der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunden der rechten Seite Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen.